Ex-Level-Games Losers Habt ihr das gehört, Leute? Voll cool Ja, willkommen zu einem neuen Also, wie soll ich das sagen? Let's Play Short, ne? Also, wir zocken jetzt Ihr seht ja gerade jetzt Hammer cooles Oh, voll das Fußballstadion Yeah, oh scheiße Voll heftig So, boah, voll der krasse Trailer Von den ganzen Fans Schau mal, ja, jetzt bist du dran, Mann Hey, oh, voll fies Ja, Mann Ich hinterher, Mann Yeah, boah, voll cool Voll der krasse Trailer erstmal So Und jetzt, boah, so lang So, ja So, voll Sput, ist klar So Oh, Peach, okay Zack, zack Genau Los, Mario, mach sie fertig Äh Okay Voll fail Oh mein Gott Yoshi, so Hä, ich bin halt der Dinosaurier Kann, er kann mich aufhalten Tschüss, Didi, Kong Voll heftig Jo Oh, voll krass Von dem Fallrückzieher Von cool Ja, ich hab ihn gehalten Oh, voll Feuer Oh, scheiß, Mann Okay Ja, Mann So Und schüss, Mann Oh, voll Donkey Kong Escht hier alle weg Luigi, yeah Da ist er So, okay Voll krass So, zack Ja, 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 war Luigi Ja, Mann Voll krass Alter Okay Zack, ja So, wow Voll heftig Zack Voll dadurch Yeah Und zack Und Kopfball hier Okay Und Didi, Kong Hier, Mann So, zack Alter, kaputt gemacht So Okay Aber weißt du was Jetzt reicht's mir Zack So Yeah, Mann Und tschüss, Mann Oh, für die ganzen Oh, alter Oh, krass, ey Boah Ist mit voller Wucht Krass, ey So Alter Das war geil Alles klar Dann Mago Strike Charge Football Genau Das spielen wir jetzt, ne Let's play short Übrigens, Leute Das ist ein Wie soll ich das sagen Wir zocken einfach nur mal sehr runde nur so Just for fun Ist so ähnlich wie Let's test, ne Also wird's eigentlich von diesem Video höchstens nur eins geben Vielleicht sogar zwei, wenn ich nochmal Bock habe Aber Let's play short sind bei mir halt so Dinge, worauf ich einfach Bock habe zu zocken Und das war's So, Schwierigkeit Ich will ja, äh, äh, lassen wir erst mal auf eins, ne Mal gucken, wie die sind Nicht, dass sie so, äh, total schwer sind, ne Und dann können wir überhaupt gar nichts Okay, Spielserien, machen wir mal, weiß nicht Drei Fünf, keine Ahnung Machen wir drei erst mal So, Tore lassen wir zehn So, fertig Alles klar So Will der Kapitän, äh, ich nimm Mario Wie immer So, wer soll unser Gegner sein? Ganz klar Bowser natürlich So, okay Fertig So Okay Äh, meine Mannschaft Ähm, ich brauche genau Einen fetten einmal Dann, äh, so ein Knochen trocken kann ruhig sein So, wer ist noch gut Alter, voll böse Jaaaa Voll krass Okay, ähm, die beste Äh, puh, keine Ahnung Ich lass mal den Shy Guy, der ist cool So, zurück Zurück Äh, egal Wo bist du, Shy Guy? Da So, hat das gemacht Aber egal Hier So, er soll halt Ach, ich kann ja auch für ihn wirken wechseln Wie? Ja, ja, ja So, dann natürlich Alle schlechten, ne? Keine Ahnung Wenn wir mal den Toren, ne? So Ach, das soll er ruhig haben So Okay So, ich bin natürlich heim Ist klar Fertisch Fertisch, hab ich gesagt So Dann, ja Lass uns mal gleich beginnen Direkt im Pilzstadion Und zocken wir mal eine Runde Fußball So Okay Ja, ich wollte nicht gleich mit FIFA anfangen Ich wollte erstmal natürlich So Nintendo-mäßig Und dann vielleicht irgendwann mal später mit EA Sports Aber ist ja auch cool So, vor die ganzen Fans sind gekommen Yeah Ja, man So Ja, man So Boah, voll fies Höh He, he, he Denkst du wohl Guck mal, wer ich da Wer da ist So So Wer den Stress, wie? Das ist mein Ball So He, he So, gleich spielen wir direkt Krass, ey So Hier, zack So, hast du den Ball? Krass, Mann Hier, und pass Hier nochmal Oh, voll fies Voll abgeprallt Okay, warte Mit voller Wut Oh, gut gemacht Unser Torwart ist der Beste Krass, ey Gut gehalten So Das ist jetzt meine Und ihr seid jetzt rein, Mann Oh, voll fies Genau in dem Moment, wisst ihr Egal Shy Guy Kugel wie die Birds Und scharf Mit voller Wucht Ausgedrückt Ja, gut gemacht, Shy Guy Oh Okay Wow, voll cool So, yeah Boah, voll die Explosion Erstmal und dann erstes Tor des Spiels So, boah, das ist mein Ball Erstmal hier schön fahren, wie wir es kennen So, zack So, hier, zack So Jetzt reicht's mir, Mann Was zum... Voll scheiße Okay, egal Yeah, Mann Und scharf So Ja Ja Alle drei Dünn Drei Megaschüsse Super Yahoo So, geht doch So, hey Kollege, gib das her Was Mit voller Wucht Und was So Hier, so Knochen trocken Zeig mal, was du hast So, und zack Kopfball Ne, doch mal Oh, voll fies So, komm Mario Ne Boah, Alter Das war so knapp So, hier, zack Und Knochen trocken Zeig dein Nochmal Boah, habt ihr das gesehen Von der Elektroball Yeah, yeah, yeah Oh Voll krass Yeah, trotzdem So, 5 zu 0 Cool, Mann So, gib das her, Mann Voll krass, ey So, boah Mit voller Wucht Autsch Voll fies Was Was So, das ist meiner Oh Hey, Kollege Das war meiner Gib das her, Mann Oh, Alter Okay Das ist mein Ball So Okay Oh, voll fies Wo ist der Ball Nein Jetzt hat der Torwart den Toll Okay Zack Zack So Hier, Mario, äh Oder Scheinkei So Okay Oh, voll fies So Okay Aha So Und jetzt, Mann Oh Voll fies Ich will doch nur ein Special machen Oh Voll fies Nein Oh Scheiße, Mann Oh, nein Okay Hoffentlich mache ich ja kein Special Oh, mein Gott Oh, ouch Alter Nein Oh Nein Oh, gut gemacht, Torwart Alter Schede Musste ich mich voll auf ihn verlassen So Rocketen-Time Was Voll die Explosion Und Tor Yeah, yeah, yeah Voll krass Oh Ja Voll krass So Wir haben mit dem Ball, Mann Und Ja, Mann Ja Voll das Grüne getroffen Habt ihr das gehört? Und Tschüss, Mann So So Bäm Tor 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 Boah Voll gehalten 5 zu 0 Und gewonnen Boah 11 zu 0, Mann Krass, ey 2 zu 0 gewonnen Das muss man haben Yeah Geht doch, gut gemacht Yeah Wir haben gewonnen Das erste Spiel So Ja, Mann Voll cool, Mann Swiker Kurier So, voll cool Mario führt in der Serie mit 1 zu 0 Ist es zu fassen? Wird er es noch weiter schaffen? Wir werden sehen Mario zerlegt Bowser 11 zu 0 in den Spielen 1 der Serie Voll krass, ey So Okay Krass, ey Hier natürlich die ganzen Alter, er hatte mehr Ballbesitzer als ich Und trotzdem habe ich ihn voll fertig gemacht Krass, ey Egal, spielen wir doch mal Das war fun Zack So Das ist meiner Hihihi So Und gleich den Special aufladen Oh, schade Nicht getroffen Aber egal Direkt ein Special Das ist doch auch was cooles Und schafft Okay So Zack Zack Oh Aha 3 zu 0 hier Oh, voll die Scheiße, Mann Ich denke, das wäre so Ja, Mann 3 zu 0 Das ist cool So Wow Voll fies Oh Wie fies Nein Oh Gut gemacht, Torwart So Hier Hier Hehehe Seid ihr dran, Mann Och, Mann Schon wieder nicht geschafft Ist aber auch schwer Aber macht voll fun, wenn man es getroffen hat Zack So Mit voller Wucht getroffen Und Alter Alter Hält ihr alle Fast alle getroffen Äh, gehalten, ey So Ich werde den Ball haben Käpt'n her, Mann Faulen ohne Ende So So Aha Geht doch So Und Elektro Ball Und zack gekämpft Oh, voll fies Oh, voll Wovorher kommt der Ja Das ist mein Ohr Voll fies Nein, Bowser Das ist meiner Mann Ja Kugel Willi-Time Yeah Ja Und Schuss Tor Yeah Ja, Mann Geschafft, Mann So So Okay Oh, komm schon Oh, voll fies Ich brauche noch 5 Tore, Mann Nein Oh, gut gehalten, Mann So, zack Und zack Und Oh, habt ihr den Buddies-Check gesehen Voll fies So, Raketen-Time Yeah Wovorher Und zack Gut gemacht Knochen-Trocken Voll krass, ey Ja, 6 zu 0 So So Oh Oh, das ist meiner Haha So, hier kriegt ihr ihn mal Und Elektro Ball Und Oh, voll fies Hey, stopp Oh, Alter Das war knapp So, jetzt bin ich dran mit meinen Elektro Ballen Zack Habt ihr den gesehen? 7 zu 0 Ja, Mann Wirft ja erstmal seinen Kopf hoch Ist klar, so Nein So Oh, ja Geht doch So Und Scha So Schön in grün Getroffen, voll krass Yeah, yeah So Aha Yeah, Mann Krass, ey, gewonnen, Mann 11 zu 0 Wie letztes Mal Krass, ey So Krass, ey, das war cool, Mann Okay, kommt dann noch das letzte Spiel, ne So Hat gewonnen, yeah Und das letzte Spiel aller Zeit Also Hö, mein, was willst du's tun? Ach, das war's schon? Krass, ey Okay Krass, ey Krass, ey So, Leute, ne Wenn ihr euch das gefällt, ne Was ich grad gezockt habe und so Dann schreibt es ja in die Kommentare Ob ich ähnliche Spiele davon spiele, ne Ansonsten, ne Beende ich erstmal das Und, ja Wer weiß Vielleicht spielen wir das mal in der Zukunft nochmal, ne Ich hab jetzt erstmal keinen Bock mehr Aber das hat echt Fun gemacht, Leute, ey So richtig krass, ey So Yeah Okay So Ansonsten, ne Wünsche ich euch noch einen schönen Tag und so Und, ja Wie immer Stay awesome Ciao Ciao Ciao